Liebe Castrop-Rauxlerinnen und Castrop-Rauxler, heute ist Internationaler Friedenstag. Ich stehe bei mir im Büro und habe die Glocke vor mir von 1874 von unserem alten Castroper Rennverein. Und Frieden ist in der Tat das, was unsere Gesellschaft zusammenhält. Und dafür steht auch ein Stück weit die Glocke hier. Sie steht nämlich dafür, dass Castrop-Rauxler sich immer wieder zusammengefunden haben, miteinander ins Gespräch gekommen sind und nur das Gespräch, der Diskurs, unsere Demokratie, das ist, was uns zusammenhält und damit auch die Grundlage für den Frieden in Castrop-Rauxel und in der Welt gelegt ist. Insofern läute ich diese Glocke für den Internationalen Friedenstag.